Das Kind von Bethlehem Das Kind von Bethlehem von Friedrich Graf von Spree Zu Bethlehem geboren ist uns ein Kindelein, das hab ich auserkoren, sein eigen will ich sein. Eja, eja, sein eigen will ich sein. In seiner Lieb versenken will ich mich ganz hinab. Mein Herz will ich ihm schenken und alles, was ich hab. Eja, eja, und alles, was ich hab. O Kindelein von Herzen will ich dich lieben sehr. In Freuden und in Schmerzen je länger mehr und mehr. Eja, eja, je länger, mehr und mehr. Dazu dein Gnad mir gebe, bitte ich aus Herzensgrund, dass ich allein dir lebe, jetzt und zu aller Stunde. Eja, eja, jetzt und zu aller Stunde. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!